Hallo? Ich lese den Psalm 86 aus der Psalmen Zürichdeutsch. Ein Gebet vom David. O du, los zu und gib mir eine Antwort. Ich bin so geschlagen und elend. Schau du zu meinem Leben. Ich bin ja dein Freund. Komm, mir helfen, ich traue dir. Du bist mein Gott. Ich habe ja nur dich. Ich rufe zu dir den ganzen Tag. Heb doch Verbarmen mit mir. Schenk mir doch die Freude wieder am Leben. Ich habe es ja von dir und gib es dir wieder. Wenn du mir vergisst, kommt's wieder gut. Zu dir ruft niemand vergeben. O du, los zu, wie ich bete. Um deine Liebe rufe ich zu dir. Ich bitte ja nur um ein Wort von dir, wenn ich nicht weiss, wo aus und ein. Du bist mit niemand zu vergleichen, mein Gott. Niemand kann das, was du da hast, an uns. Zu dir kommen alle Völker einmal und beten dich an. Du hast es ja gemacht. Dich müssen sie auch nochmal ehren. Gross bist nur du tust Wunder. Du bist allein Gott und sonst niemand. Zeig du mir deinen Weg, dann will ich ihn gehen in der Wahrheit und schenk meinem Herz eine Mitte, dein heiliger Name. Dann will ich dir danken von ganzem Herzen, du bist es ja, wo es darauf ankommt. Nichts ist mir so lieb wie deine Nähe. Du bist mit mir barmherzig gewesen und hast mein Leben gerettet vom Tod. Und du, jetzt wollen sie mir von neuem ans Leben. Sie haben sich schon wieder verschworen gegen mich, wie wenn es dich nicht angehen. Du bist aber noch immer mein Gott, begleitest mich weiter in deiner Liebe und gibst mich nicht auf, stehst zu mir. Komm zu mir und gib mir von deiner Kraft, wo Widerstand leistet und Freiheit schafft. Setz du ein Zeichen zum Guten, wo die auch sehen müssen, wo mich hassen. Dann merken sie es auch, dass du zu mir stehst, dass du mein Trost bist für immer.